Gie, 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 Zeig mal die Hände in der Luft. Gie, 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 Gie. Ihr könnt den verreissen, muss mir zuerst den Filter basteln. Er kommt aufs Battle mit dem ersten Hilfekasten. Gie, weil du weisst, das ist Essend. Er weisst schon voraus, dass er heute noch verletzt wird. Du kannst nicht battle, du brauchst Hilfe. Du hast Bild, hat deine Klitoris. Du weisst, du bist ein Riesenschiss, dass ich der Rieser bin. Das wirst du begreifen, weil ich kicke meinen Freestyle und will dich damit zerreissen. Gie, du weisst, ich komm mit den Rhymes da. Geh mir nicht recht, da versteht man kein Wort. Gie, du weisst, ich bin da und attackier dich. Du weisst, du kommst auf die Bühne und blamierst dich. Wie von mir sollte man keis verstehen, du bringst keis. Ich bring immer noch den geilsten Bitter-Rhyme. Du wirst jetzt spüren, mein Knie in deinem Arschloch. Du willst loslegen, also komm, geh doch. Gie, du bist gut, aber ich rappe noch weiter. So freestylen kann ich auch in meiner schlechtesten Zeiten. Egal, du weisst, ich bin immerhin der Erste, der dich da verreisst im Ring. Das heisst, du spittest so immer in deinem Zimmer. Dein Freestyle wird nicht besser, wird immer schlimmer. Ich bin wieder drin, in deinem Arschloch. Du versaust jedes Gericht, ich bin ein Starko. Der Auer ist ziemlich schnell, aber ich rhyme schneller. Sie freestylen wird immer schlimmer. Er sagt's ja selber. Scheisse, du weisst, wie ich Beats doch schande. Gegen ihn battlen, was ist das für eine Zeitverschwendung? Ja, verschwenden will ich keine Energie. Ich fick dich mit deinem Text explizit. Es wird schneller sein und das wirst du merken. Weil du wirst hängen und ich gebe dir jetzt Schmerzen. Tag! SCT, Leri! SCT, SCT, SCT! Runde weiter!